Bikinis, Bikinis, Bikinis. Fleißig wie die Bienen posten die Stars in diesem Sommer ihre schönsten Schnappschüsse im Zweiteiler. Allen voran Heidi Klum, die hier einen Drachen steigen lässt. Ja, Heidi ist mit 41 nicht zu alt für Kinderspiele und erst recht nicht für einen Bikini. Doch auch die ganz Jungen sind schon dabei. Der 16-jährige Disney-Star Bella Thorne fordert ihre Fans auf, kommt segelt mit mir fort. Rosie Huntington-Whiteley zeigt ihre süße Schokoladenseite. Michelle Rodriguez postet regelmäßig Clips wie diesen, indem sie als patriotische Meerjungfrau den Nationalfeiertag der USA bejubelt. Und, ach ja, eine darf in der Bikini-Show natürlich auch nicht fehlen, Paris Hilton. Sie lud gleich eine ganze Serie im Zweiteiler hoch. Mal schmust sie mit einem Plastikwal am Strand oder tanzt auf der Veranda ihres Hauses in Malibu. Ja, in keiner Jahreszeit lässt sich die eigene Bikini-Figur so gebührenfeiern wie im Sommer.